Hallo, ein kurzes Vorwort sei mir gestattet, bevor es nun losgeht. Im Hintergrund siehst du die letzte Etappe aus Serious Sam 3, bevor es zum großen Bosskampf gegen Uk-Caan kommt. Ab hier beginnen für mich die wohl unterhaltsamsten und besten Stunden von Serious Sam 4, bevor es dem Ende hin weiter immer abflacht. Verschenktes Potenzial an jeder Ecke. Betrachte dies allerdings als subjektive Sicht meinerseits, denn die größte Frechheit folgt am Ende. Es kann sein, dass zwischen dem Ende des Let's Plays und dem Erscheinen des Fazits zu Serious Sam 4 ein paar Tage verstreichen werden, da ich das Skript umschreiben werde beziehungsweise muss, da ich beim Schreiben des Skripts das Ende des Spiels noch nicht gesehen beziehungsweise erspielt habe und dieses auch in das Fazit mit einbauen möchte. Und nun viel Spaß mit dem Intro, wo ich mir erlaubt habe, eine andere Hintergrundmusik zu nehmen und das Intro so aufgebaut habe, dass sich genau drei Stellen ergeben haben, wo der Takt der Musik mit der Videodatei punktgenau zusammenpassen. Und das möchte ich auch fürs Fazit schaffen. Einfach ein rundes Gesamtpaket. Bis zum nächsten Mal. Und mit diesen heldenhaften Klängen herzlich willkommen zurück bei Serious Sam 4. Eigentlich hab ich gesagt, ich brauch jetzt mittlerweile mei Wachen net spülen, gell? Aber irgendwie ist dieses Spiel so grandios doof. Ich muss wieder spülen, ich muss weiterspülen. Nur Croteam sollt aa dran arbeiten, einmal die Trigger für die Musik gscheiter auszuarbeiten. So. Wow. Herzlich willkommen bei Römische Titten, Sitten. Ja, wenn das Spiel schon so blöd tut und is, dann muss ich halt aa blöd werden. Na gut. Blöd bin ich, weil sonst darf ich's ja net spülen. Vielleicht, wenn ich's einmal drauf hab, dass ich den Schwierigkeitsgrad einmal komplett aufschraub. Na, schauen wir mal. Au! Den hab ich jetzt net gehört. Sag einmal. Ich hab mich mal informiert. Wir sind jetzt grad einmal bei der Hälfte. Also, es dauert noch ein Weilchen. Xa. Da kummt was Schwerfälliges. Aber wow. Au! Ah, da. Naja, so heldenhaft bin ich aber aa net. So. Wo müssen wir jetzt hin? Wart einmal, ich nemm das alles noch mit. Na. Oh Gott. Was erwartet uns da unten jetzt? Die Hölle. So. Ich find die Musik aber relativ lässig. Na gut, die Musik war in Serious Sam Spielen immer eigentlich ganz gut. Au! Da war ja. Na ja, gut. Sin wir da leicht schon fertig, oder was? Ne, ich verschreißle aber net. Oh na. So. Ich hätt mir das nie gedacht, na, vielleicht können wir irgendwann mal mit dem Schwierigkeitsgrad wieder auf normal gehen, weil auf leicht kommt mir ein bissel blöd vor. Okay. Ja, aber ich glaub, wannst noch zwa, dreimal spielen dann die KI-Wege a weißt ungefähr, dann tust da einfacher. Sag einmal. Ich bleib dabei. Das derzeit größte Manko an diesem Spiel ist die Engine. Da mit diesem Aufgeploppe überall. Nur dadurch, dass ich beschlossen hab, mir keine Next-Gen-Konsole zu kaufen, hat sich das für mich eigentlich dann eh schon erledigt, so gesehen. Hast was? Wir probieren's nochmal. Mehr als wie zurück awwer kenne mer eh net. Ja, weißt, ich komm mir auf leicht immer so, weiß net. Ich komm mir auf leicht immer so dämlich vor, weißt? Weiß net warum. You, Americano, come here. Ma'am, what are you doing here? This is a war zone. This is not a war zone. This is Roma, my city, my home. I fight. Ma'am, there are more of them coming. It would be best if... What is it, Americano? Are you afraid of monsters? Ma'am, I'm a... Don't be afraid. Nona's right here. She help you fight the monsters. Na gut, hätt ma das aa. La Nonna Immobile. Oh Gott, ich glaub, ich weiß schon, was jetzt kommt. Das hab ich zufällig im Trailer gesehen. Ja, wie gesagt, ich komm mir auf leicht immer so ein bissel dumm vor, ich weiß nicht, keine Ahnung. Normal, das ist ganz gemütlich. Aber weißt du, durch das, dass ich halt nicht so viel spiel, ich mein, wenn ich spiel, dann spiel ich ein paar Tage nur und dann ist bei mir aber wieder wochenlang nix, gell. Aber wir sind jetzt gerade mal bei der Hälfte des Spiels angelangt. Aber nur weiß ich nicht, was jetzt mit den Charaktere im Hintergrund ist, mit dem Kenny und mit die alle. Naja. Fortsetzen. Americano, you fight on street like good boy. I shoot from here. My old bones are no good for the close combat. What is it about grannies that makes them so hard to disobey? Jetzt hat er sich selber verarscht. Die Oma mit der Minigun. Das geht. Ah. Ja, das Spiel hat seinen eigenen Humor, gell? Aber ich glaub, grad das macht Serious Sam aus, gell? Oh, Scheiße. Oma, du bist geil. Don't shoot my flowers! Come here. I will teach you manners. Are you hungry? Nonna will open a can of whoop-ass. When you come at Nonna, you're best. Good work, Americano. I'm proud of you. I must go get my rocket launcher now. Here, you take Nonna's minigun. Careful, it is heavy. Thanks, I've actually handled one of these before. By the way, how do I get to the Vatican? Oh, is easy. Go around the Castello and then turn left through the park. Go straight ahead, and there you can find Papamobile. I'm not sure that's my kind of ride. Silly boy. Is the new Papamobile. Il Papa have it made all special. You see, is good. Now go. Jetzt, jawohl! Brauch Leben, Gesundheit. Ich habe geglaubt, ich höre eine Menge, wie heißen's? Die Kamikaze. Wart, ich tu mal da zwischenspeichern. Minigun. Raketen, jawoll, Baby. Die Oma mit der Minigun, also das find ich am allerstärksten. Also ich speicher nochmal. Hä? Ist die Anzeige? Ah, da geht's weiter. Jetzt hab ich geglaubt, die Anzeige hat einen Bug. Na gut. Okay, ich mein, man kann jetzt drüber streiten, ob man jetzt dieses Level-System benötigt. Na gut. Deine Feuergeschwindigkeit erhöht sich nach dem Nachladen. Mir werren zuerst des nemmen. Un dann werren mer des nemmen. Die zwa horchen sich noch gut an. Oh oh. Gell, Kinder, ihr wisst ja, was das heißt. Wart einmal. Wow. Wart einmal. Jetzt möcht ich was anderes probieren. Ah. Haha! Double the gun, double the fun. Oder wie hat er immer gesagt, der Sam? So irgendwie, gell? Oh, Baby! So, jetzt is aber vorbei mit dem Feiern. Jetzt wird's ernst. Jetzt nimm mal den Spaß beiseite, weil Ernst kommt. Wie weit is es noch? 500 Meter, ui. Ich hasse Korridore in diesem Spiel. Aber ich glaub, mir werren die ganze Muni brauchen noch. Jetzt geht's los. Boah, schaut, was da kommt. Au! Wow. Ja, Alter! Sorry, ich bin grad a bissl von der Rolle. Boah! Haben wir irgendwo die Minigun? Ja. Ah. Wir müssen uns eine andere Taktik überlegen. Toll. Shit! Frage, wie willst denn das allee schaffen? Schaut euch das an. Toll. Super Speicherpunkt, Spiel, danke. Also das is schon a bissel derb. Alter, wann zu mir nochmal irgendwer sagt, Alter, wie sollst denn das bitte schaffen? Kurzer Augenblick. Das hab ich schnell gespeichert, ja. Ich geh da nochmal zurück. Ich muss da wirklich durch. Wart einmal, was hab ich denn an Items noch mit? Na. Psycho. Und ich muss da jetzt wirklich durch. Anscheinend. Na. Okay, die bringen sich gleich selber um. Gegenseitig. Cool. Okay, das war nur einer. Ja, Trottel. Haha, Kenny, du bist so deppert. Ah! Die machen mit dir, was se wollen. Alter, das kann's ja bitte net geben, wem is denn so was eingefallen? Okay. Wir müssen jetzt die Bullen irgendwie auf die Seite kriegen. Und nee, unsere Situation wird net besser dadurch. Scheiße! Hallo, ein kurzes Vorwort sei mir gestattet, bevor es nun losgeht. Im Hintergrund siehst du die letzte Etappe aus Serious Sam 3, bevor es zum Bosskampf gegen Ukzan kommt. Ab hier beginnen für mich die wohl unterhaltsamsten und besten Stunden von Serious Sam 4, bevor es dem Ende hin immer weiter abflacht. Verschenktes Potenzial an jeder Ecke. Betrachte dies allerdings als subjektive